Hi Freunde, hier ist nochmal Sonic Gamer und ihr seht, heute ist mal Tokio-Doha angesagt. Aber heute ist ein kompletter Sturm. Also der Wind ist schon ein bisschen... Die Landung dann, also beim Start ist ja noch einfach, aber es ist Gewitter. Also das wird wahrscheinlich ein... Also schriegst du nicht den kompletten Flug durch. V1 Rotate Wir müssen das Ding hochziehen. Ihr seht, der ganze Strom weht mich sogar schon... Der ganze Wind weht mich sogar schon... Gear up Flaps Positive Rate Wir müssen erstmal hochgehen. Wir müssen vorsichtig sein. Es ist ordentlicher Wind. Vor allem bei der Landung wird schwierig. Ein bisschen wackelt das Flugzeug. Und jetzt setze ich mal langsam die Schriegwelle runter. Wir fliegen halt so ein bisschen halt rum und dann teleportiere ich mich. Hier unten sieht man ein bisschen Tokio. Und sieht man sogar ein bisschen Tokio. Junge, der Blitz war gerade richtig nah bei uns. Jetzt hat man sogar ein Sonner gehört. Wir müssen eine Kurve machen, Leute. Ich muss komplett kurz drehen. Wir müssen steigen, Leute. Wir müssen steigen, wir müssen steigen, wir müssen steigen. Hoch mit dem Flieger. Sonne ist so einfach im Sturm zu fliegen. Wir gehen direkt zur Landung. Und dann zu so einer Landung. Man kann sogar, wenn ich mich nicht irre, sogar so eine. Schöne ist so einfach. Und dann geht's. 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 Also Leute, so kann ich ernsthaft nichts erkennen. Wir müssen direkt zur Kurzlandung, aber das schaffe ich dämlich, denn... Der Sturm ist komplett... Wir müssen die Trinklage ausschalten. Oh, da war ein Blitz. Ich sehe nicht den Flughafen mehr. Alle drei, drei. Sieht irgendwo da sein? Leute, ich werde mal kurz die Zeit ändern. weil man überhaupt nichts gesehen hat ich habe nichts gesehen ich habe nichts gesehen außer nur dunkelheit und gewitterung und regen ich habe mich überrascht Das wird klappen und wir müssen ein bisschen runter, wir müssen runter. Ich brech den Flug damit ab, dass sie gehabt keinen Sorgen zurückzukommen. Vielen Dank für's Zuschauen und abonnieren und abonnieren und abonnieren und abonnieren.